Friedrich Nietzsche, Liebeserklärung, bei der aber der Dichter in eine Grube fiel. O Wunder, fliegt er noch? Er steigt empor und seine Flügel ruhen? Was hebt und trägt ihn doch? Was ist ihm Ziel und Zug und Zügel nun? Gleich Stern und Ewigkeit lebt er in Höhen jetzt, die das Leben flieht. Mitleidig selbst dem Neid und hoch flog, wer ihn auch nur schweben sieht. O Vogel Albatross, zur Höhe treibt's mit ewgem Triebe mich. Ich dachte dein, da floss mir Trän um Träne. Ja, ich liebe dich.